Grüezi miteinander, herzlich willkommen Spready Talks. Hallo! Knot Guten und Morgen. Chris sind. Nein, ist noch nicht morgen schuld, ist immer noch Nacht. Oh, Nur mal anlegen. Nein, Ist früh jetzt aufgestanden, wollte müssen wir noch ich- schlafen. Ja, Junge. Knot ist der Mr. America. Wenn du die Assholes noch schnell umbringen. Ja, müssen wir. So. Liegen. Hey, das ist mein Bett. Ah So. nein, ist gut. Also. So. Ah, Das dritte nebeneinander. Ah, schön. Weil ist wirklich die Oh, Betten eigentlich wunderschön. aufgestellt? Ich weiß auch nicht. Ja, der Ganz Knot. nah beieinander. Ja, eben, gell? Eine riesige Sorry. Spielwiese. Nee, haben wir es schön sagt warm. schon wieder alles, oder? Nee, ja. Schön warm. Schau mal, da das noch ist ein paar Sommer, oder? Sachen basteln. Seht ihr Also, den Penis da oben und. Oh, Achtung, Skelett hinten, Knot. Oh, die hasse Oh, ich. es schiesst auf mich. Solange du es ein bisschen ablenkst, ich tue es killen. Oh. Ah, ah, hallo, Oh. Herr Skelett. Und weg ist es. So, Wie tut man Skelette ablenken? weiß auch nicht. Ja, so, wie du es gemacht hast. Oh, das. Oh, ist das Holzhäuschen? Leck Knot, aber sorry. Wie hast du jetzt Ja, das und Super Was? schnell. Du hast das Holz ausgemacht aus unserem Haus. Mit dem Pfeilmarsch und hure schnell. Ja, so bin ich extrem schnell mit etwas im Arsch. Du Knot, wie kann ich von meinem eigenen Inventar ins schnelle Inventar etwas rein tun? Du musst es mit X wählen und dann runter tun. Oder von, ja, mit X kannst du das Zeug sortieren. Wenn du auf Dreieck drückst. Ah, Also, zuerst Dreieck und nachher kannst du es mit X so hin und her schieben. Oder mit, ja, mit gewissen Sachen kannst du es auch noch schnell rauf verschieben oder so. Knot, was wären jetzt die nächsten Schritte? Ich meine, wir haben Better, wir haben das Häuschen, wir haben Kisten, Werkbank, Ofen und wir haben schon so einen Abgang eigentlich zum Minen. Ja, genau. Essen. Haben wir noch nichts Gescheites. Aha. Jetzt kannst du wählen, kannst entweder Kühezucht machen oder Schweinezucht. Oder du kannst Farm. Inzucht. Das. Oder du kannst ein. Schuld, ich sehe dich von innen. Auf der Wir machen wieder Gring. Grusiges. Ja, weiß auch nicht. Knot ist schon wieder geil. Weiss nicht, wo hast du durchgeschaut, dass du mich von innen gesehen hast? Ja, frag mich. Das gar nicht wissen. Welche Öffnung? Ja, Eben am besten machst du ein Feld. Machst du das Feld? Ja. Und das Feld machst du, indem du Hacke herstellst. Ah ja. Holzhacke. Oder eine Das Feld- Steinhacke am besten. Das Feld muss ich an der Nähe machen von Wasser. Vom ja? Wasser, genau. Und Wird da ich erledigt. gedacht, am Strand unten, oder? Ja. Keine schlechte Idee. Darum habe ich gedacht, ich tue da ausebnen bis an den Strand führen. Ich bin schnell langsam. Hui. Eben zweimal führen Ausebnen. kannst du säckeln. Ich muss wieder etwas essen. Der Knot tut ausebnen zum Strand. Aha. Das ist gut. Aha, wir sind ja gar nicht weit weg. Nein. Aber da kann Aber ich da jetzt können wir ein natürlich gar schönes nichts machen. Strandhaus bauen. Nein, da musst du zuerst Erde setzen halt. Ah, setzen, hä, okay. Also entweder gehst du ein bisschen da rüber oder dort hinten hat es schon Erde oder du tust auch erweitern. Ja, komm, ich tue weiter, weil das finde ich eigentlich. Okay, Oh, hast du schon kann ich Erde? machen. Ja, schon, aber ich kann. Aha. Schau da. Ja, Messi, du hast immer alles. Knoten Uhren. Minecraft-Dealer. Von dem kommst du alles über. So, Bäume müssen wir dann nämlich auch wieder ein bisschen abpflanzen, wenn wir alle abbauen. Also ja, haben wir zwar noch genug Setzlinge. Geht die aus den Bäumen raus? Ja. Wenn du Stämme entfernst, dann Oh. geht die irgendwann runter. Ich übertreibe es mal noch nicht da mit Dings. Es ist einfach so, er tut vier Felder weit. Also gerade bis zu dem letzten Jahr. Also weiter kann er nicht weg sein vom Wasser. Ah, ist das mal in Ordnung für den Anfang? Ja, das ist super. Hast du schon eine das Hacke? gut? Ich habe eine Hacke, ja. Gut. Also frisch gemacht. Sehr schön. Jetzt musst du einfach mit Linksklick so zubereiten. Genau. Mit Linksklick, Und genau. Also mit. Ja, das Bist du am ist ein PC bisschen Game? umgewöhnen. Ja, das ist ja schon links. Am PC ist es, glaube ich. Ah, das geht nicht. Herzig. Ich habe kein Sessling dabei, glaube ich. Mal habe ich. Weizensamen habe ich dabei. Sehr gut. So geil. Eine. Ein Samen. Ja, gut. Du bist ein Einsamer. Ein einsamer Samen im Sack. Nein. Ah nein, warte jetzt. Das ist. Oh nein, Eichens. Nein, Eichensetzling mal. Ja, das bringt nichts. Eichelsamen. Blümchen hätte ich auch noch. Ah, da hat's noch Kohle. Hey. Eichelsamen. Schon. Die anderen graben wie die holen. Soll ich jetzt ein paar Bäume zusammenschlagen? Nein, Gras. Gras zusammenschlagen? Ja, schau Das da wird ja hinten jetzt immer Gras. abstrakter. Da hinten. Also, Gras verprügeln. Siehst du schon die Also wir haben Jugendlichen sonst noch- heutzutage? In der Kiste, gell? Das ist verdammt schief der gestanden, Mann. Jetzt muss ich verprügeln. Das ist Gras. Aber ich glaube, ich habe noch nichts aufgesammelt. Schon, wir haben sonst noch 15 in der Kiste da. Ziemlich gut. Ja. So altes Zeug, ich will frische Ware. Aha. Das sind schön gekühlt. Rechnen ist schon besser. Ist noch ein Kohle drin. Kann ich eigentlich ein Wasser mitnehmen? Sobald wir einen Eimer haben. Ah, ein Eimer, ja. Brauchen wir Eisen, ja? Ja. Leck, ich bin halb Profi langsam. So, jetzt habe ich 17 Gras. Sehr schön. Ente? Nee. 17 Gras oder 17 Samen? Heißt das Gras? 17 Samen. Nein, es heisst, glaube ich, Weizensamen heisst es, glaube ich. Ja, so. So. Gehen wir wieder Ist in jetzt unser natürlich ein kleines bisschen Haus. Mhm. Das Penishaus. Nein. Darfst nicht zu gross drauf rumlaufen, habe ich gehört. Das ist gleich kaputt. Richtig. Vor allem nicht rumgumpen. Laufen schon, gumpen nicht. Aha. Ich komme eh nie. Aber oben runterfallen darfst du auch nicht, weißt du, so. Von einer Aha. höheren Fläche drauf. Das allgemeine Gumpen ist, gumpst. glaube ich, ein bisschen so PC-Gamer-Mode. Hä? Immer rumhüpfen so. Ja. Das hat sich, glaube ich, bei Call of Duty so ein bisschen. Aha, ja, das stimmt. Aber auf der PS ja auch. Schon. Ich bin irgendwie nicht so der Halt Hüpfer. nicht im FIFA, aber sonst. Nicht im FIFA. Ich komme nicht so oft. Wahrscheinlich damit zu tun, dass ich eh schon ein Knopfproblem habe. Den viele Knöpfe. Ein Knopf, aha. Leck, das Zeug wächst schon. Hast du Knochen drüber gelegt? Nein. Drüber Lachst? Das kann man im Fall. Ja, ich weiss, ja. Knochenmehl. Knochen selber. Knochenmehl natürlich. Ja. Sehr schön. Ist ja richtig Gell? profimässig. Ja. Nein, das Zeug wächst ein bisschen hure schnell, dunkt es mir. Es geht. Es geht noch Da lang. Gentechnik eingesetzt. Hast du schon mal gesehen, wie es aussieht, wenn es fertig ist? Ja, ich habe es den Kühen verfüttert. Ah, genau. Also die Kühe sind geil geworden irgendwie. Ja. Kühe und Schafe werden geil davon. Und der Knochen. Oh. Oh, pardon. So. Brigitte. Nein, das ist ein Alter. Brigitte, pardon. So. Das ist schon wieder gestoppt, Wunderschöner verfiss dich. Durchgang. Was ist gestoppt? Eben nicht, sicher schon wieder 20 Minuten dran. Ah, Zeit. Wieso stoppt ich nie? Ja, ich finde es gute Zeit bis jetzt. Ja. Leck, das gedeiht. Jetzt kannst du zuschauen. Ja, aber es geht gleich noch einen Moment. Ja, natürlich, aber gleich. Ein Ja. Apfel. Halt nur am Tag. Ach so. Es dunkle dir. Der Boris Becker sieht so geil. Kann man Tennisschläger machen irgendwie? Das wäre doch geil. Kannst du einen in gross bauen, ja. Aber nicht Oh, verwenden. Pferde sind gekommen. Haben das Schön. Pferdefilet zum Nacht? Ja, halt. Ja, können wir leider nicht, aber ja. Von mir Was aus. können wir nicht? Können wir nicht? Können wir schon Feuer machen? Also Fleisch grillieren. Haben wir schon einen Grill? Ja, im Ofen, ja. Dumm. Oh. Hat das Pferd kein Fleisch gehen lassen? Nein, die lassen Leute nicht Nein. okay. Ab und zu so Fell. Ich kann eins. Pferdefell. Ja. Pferdefell. Pferdefell? Ja. Kann ich Oder gar ist das- nicht. Esel hat es auch. Mal schauen, wie Oder ist das ein Ross? Leder steht einfach. Ah, Leder, ja. Ja, Leder lassen sie okay. Und es gibt auch Esel, ja. Esel kannst du Kisten dran tun und dann kannst du Zeug transportieren. Das ist ja ohne Scheiß. Hure geil. Oh, schön. Oder kannst du sie auch reiten. Ein Pferdli. Wie kann ich aufsteigen? Indem du nichts in der Hand hast, mit L, mit Linksklick. Mit L2. Puh. L Linksklick. Die neue Taste. Pferdli. Nein, ich habe dann jenes voll. Ja, das machen wir es anders mal. Gehen wir wieder ins Bett, kommen die Kinder. So, der Komm Penis grad. ist hure beleuchtet. Ist noch geil. Ich würde sagen, als Ach, nächstes das gehen wir dann. Also in der nächsten Episode gehen wir dann ein bisschen erforschen. Ich sehe dort hinten nämlich etwas Interessantes. Ich auch. Dort hinten hat es ein Haus. Mhm. Ist das von uns, oder? Nö. Es ist natürlich gespawnt. Ein Dreckswolf da rein. Ja, das ist unser lieber Hund. Schau, den kann man nicht Ja, hauen. das Ja, sorry. Mein lieber Hund umgebracht. Jetzt habe ich, ah, ist das sein Hund gewesen? Du hast keinen Wolf. Scheiße. Ja, ich habe noch nicht gezähmt. Haben die Türen Oh. zugemacht? Nein, ich habe gerade etwas kaputt gemacht da leider. Ah, okay, mal ist zu. Also, Oh. Mein Schwert ist kaputt gegangen. Oh, geil! Zombie hat das Rüebli fallen lassen. Aber ich bin voll, ich kann es nicht einsammeln. Schuld, du kannst das Rüebli nehmen. Immer. Danke dir. Gut. Hast du auf das so lange müssen warten? Ja. Ja, mit dem kannst du Schweine locken, oder? Du musst einfach aufpassen, dass du nicht frisst. Schon. Ja, das stimmt. Was meinst du, haben wir 20 Minuten? Ja. Ich glaube schon, ja. Noch Zeit zum ins Bett gehen. Genau, Zeit zum Ausruhen. Also, danke vielmals fürs Zuschauen und einen schönen zusammen. Ciao. Tschüss zusammen. Tschaußen.